May training pala sila. Oh. Ay wow, training ng aso guys. So, die Linda kommt mit der Kakuna. Die Kakuna ist eine 8 Jahre alte Hoverwart-Hündin, die ist schon geprüft. Sie läuft langsam und konzentriert und kriegt zur Belohnung ihren Keks. Und jetzt gucken wir mal, ob die Lolle das auch schon kann. Cute ng aso. Wie bei euch Kinder. Ay, hindi. Ayaw talaga niya. Also gesagt, nee, heute mag ich nicht, dann geht sie runter, das ist gar kein Thema. Jetzt gehen alle Hunde über die Fassbrücke wackelt in sich. Für manche Hunde ist es ein bisschen blöd, anderen Hunden macht es gar nichts. Und danach geht es auf die Wippe und da muss der Hund den Kipppunkt finden. Und da kann er laufen. Die Hunde hier, das sind alles unsere Privathunde, die wohnen bei uns zu Hause. Und wir haben einfach gesagt, wir wollen was Sinnvolles mit den Hunden machen und sind so zur Rettungshundearbeit gekommen. Die Rettungshundearbeit ist rein Ayaw talaga. Wir werden von der Kriminalpolizei alarmiert, wenn man uns braucht. Ganz oft suchen wir demenzkranke Leute, die einfach vom Spaziergang nicht mehr nach Hause kommen. Manchmal sind wir auch schon los, wenn Kinder auf einem Schulausflug vermisst worden sind oder aus anderen Gründen nicht mehr nach Hause gekommen sind. So gibt's Ay, ang galing. O, hindi na siya pwedeng guide. Cute. Wir sind hier im Großraum Stuttgart. Wir gehen nicht ins Ausland, weil das von der Logistik für uns nicht machbar ist. Aber wir helfen ganz oft den Stacheln rundherum, im Renntal, bei Reutlingen auf der Schwäbischen Alb, nach Ludwigsburg, Heilbronn. Eine Rettungshundestaffel ist auch nie alleine unterwegs. Da treffen sich immer ganz viele Staffeln und wir arbeiten alle zusammen. Oh, shit. Galing. Ang galing. Als nächstes zeigen wir unser Wackelbrett. Das ist wie eine Schaukel, die wir unter der Hängebrücke aufstellen. Ihr seht schon, das wackelt in alle Richtungen. Der Hund muss lernen, sein Gleichgewicht zu halten. Manche Hunde legen sich hin, manche Hunde setzen sich nicht hin, andere Hunde laufen nur drüber. Das überlassen wir jetzt hier heute den Hunden, wie sie es machen wollen, weil ja doch alles furchtbar aufregend ist. Das Gerät findet einfach unsere Fassbrücke, ist das allertollste Gerät. Dann der Gazelle. Da habt ihr gesehen, die Mila sitzt nur hin auf dem Wackelbrett, weil sie das schon etwas gruselig findet. Wir bilden unsere Hunde mit Positivverstärkung aus. Das heißt, wenn was nicht klappt, klappt es nicht. Dann probieren wir es einfach ein andermal wieder. Und wenn was klappt, dann gibt es die Belohnung. Entweder die Streicheleinheit oder den Keks. Oder manche Hunde wollen einfach dann auch ein Spielzeug und mit einem Spielzeug spielen.
Mama. Mama. Nein, das ist jetzt eine gute Idee. Jetzt gucken wir das noch zu Ende. Clemens, stehst du mal wieder auf. Wollt ihr gar noch mal schauen? Oder wollt ihr noch? Dann gehen wir da durch. Ich glaube, die geht immer falsch. Ang bango. Tara na. Sige. Oo. Deutsche Rotes Crush. DM mo namin. Alis muna kami. Ayan, mamaya. Gawa tayo. Oo nga. Hala, ang dami. Yun o. Kumpara. Ay, nang ano, malayo siya. Oo. Red Cross. Di pa talaga tapos. Ay, tapos na. Tapos na. Lakas ang hangin. Yun, tapos na sila, guys. Hier oben, seht ihr das Weiß? Seht ihr das? Wisst ihr, was das ist? Ein Rauchmelder, genau. Der piepst, wenn Rauch da ist. Bei uns ist jetzt genug Rauch da, deswegen kann ich da an zu piepsen. Wir machen den auch wieder mal mechanisch hier hinten auf. Normalerweise würde der einfach die ganze Zeit aber das Piepsen Yung ano naman, yung sunog. Tingnan din natin. macht die so auf und sieht, Yan ka. oh, es raucht. Kleine Rollator für Sie läuft runter. Was denkt ihr denn? Ist es gut, dass sie runterläuft? Nein? Was denkt ihr, wie viele Atemzüge kann ein Mensch nehmen, bevor er ohnmächtig wird durch den Rauch? Was sagt ihr? 2? So normale Mäuse. Was sagt ihr? Habt ihr den Junge? 10? Yun, sunog. Genau. 3 Atemzüge. Wenn ihr mehr als 3 Atemzüge habt, Sunog. Yung bango na niluto nila. Gusto mo ba tayo? Tingin daw tayo. Hala? Parang ang bango, no? Yan, nasunog ang bahay. Joke lang. Ah, meron din sila dito, yung ano, CPR, yun na ba? Yun talaga. Yan, training ng CPR. Ang galing nila dito na. Dito na lang tayo daan. Ayan, guys. So, ayun. Meron silang event dito. Training sa aso paano mapasunod, tapos yung bahay kung masunog, tapos may CPR pa. Ayan, guys. Babay muna kasi mag-grocery muna kami. Ayan. Chan Arts Praxis. Ayan, guys, babay mo na. Dito kami sa Pini. Yan, hindi pa pala sila tapos. Hindi pa sila tapos, guys.
Ha? Sa'yo ako dahil. Doon, no? Ay, balik naman training. Kann natürlich sagen, je nachdem. Die Rettungshunde werden auf tägliche Besuche im Wald eingesetzt. Wenn Personen vermisst sind, dann laufen unsere Hunde frei. Wow, silang pala kanina. Mal über Baustellen balancieren, mal irgendwo. Und Yan, pause naman. Punta kami na apoteke, guys. Tapos yun na. Yeah, bye. Di ba tayo tumawid dito? Hala. Doon ate sa kabila. Walang tao yan. Doon nga, oh. Ako naman. Ako na ito. Yung ano. Okay na. Sure ka? O dito na lang tayo kaya tawid? Baka pa. Marami pa namang ano dito. Mahuli pa tayo. Bayad pa tayo kayo. Parehas sa ano. jetzt kommt der Tobi, der ist, Dito, dito. genau, die Seite, die Leiter laufen. Die Leiter ist für die Hunde das schwierigste Gerät, weil sie da ihre Hinterfüße ganz gezielt setzen. Ein Hund läuft Ang bango talaga yung ano nila. und die Hinterfüße tippen einfach hinterher. Und auf der einen Seite, da sind die Hunde, die konzentrieren. Da sind die Hinterfüße. Ayan, guys. Da ist für die Hunde der Knackpunkt. Tara. Die Kippstelle finden. Die laufen los, sie machen langsam, es kippt und dann kann man drüber laufen. Ein Knackpunkt Ayan. das ist ein Gerät, was richtig wackelt und federt. Aber auch hier sehen wir, unser Hund macht es nichts aus, die gehen da drüber, das stört sie gar nicht. Die Hunde sind alle hochgezogen. Gusto mo na ng kasal? Pwede, oh. Und unser Hobby ist halt einfach die Rettungshunde arbeiten. Ayan, guys. Bye-bye na. Thank you, Sarah. Kain na tayo. Normalerweise im Wald und jetzt auf Kirchenplatz. Wir tun unsere Hunde Okay, guys. Thank you so much sa lahat. Bye. was